Jetzt habe ich das auch noch so durcheinander dahin gepackt. Das gibt ja gar nichts, ey. Mein Ordnungszwang. Hallöchen, Freunde. Bei den Crazy Movie Cats. Zu guten wie auch zu schlechten. Und da. Haltung. Ich bin's wieder, Euro Uschi. Und ich bin aus meiner Muffkiste rausgekommen. Ich war ganz schön eingestaubt. Und jetzt machen wir einfach mal ein spontanes Video. Ich hatte mal eine Idee und habe das dann die Crazy Movie Cat Tante gefragt, ob sie da uns was zeigen kann. Nämlich über Filmmusik, die sie früher mal gesammelt hat, wo sie noch ins Kino gegangen ist. Und jetzt kann es ja gar nicht mehr ins Kino gehen, weil das ja, na doch, kann es doch, aber irgendwie ist die Zeit so schnelllebig und man kommt gar nicht mehr zum Gucken im Kino, weil das immer alles schon zum Streamen gibt und ja, ja, viel Spaß. So, ich bin's, eure Crazy Movie Cat Tante im alten Look. Und ja, ich wollte euch jetzt einfach spontanes Video mal drehen, weil ich gedacht habe, oh Gott, ist ja überhaupt nichts drin oder nichts los auf dem Kanal. Und dann habe ich so gedacht, ich mache mal ein Video über Filmmusik. Ja, denn ich habe damals, wo ich im Kino war, auch die Filmmusik gesammelt zu den Filmen, die ich geguckt habe. Auf jeden Fall nur zu den Filmen, wo die Musik für mich cool war. Also ich fand den Sound damals immer so cool im Kino. Und dann war die Musik so schön und ich wollte den Film für mich mit nach Hause nehmen. In Form von Musik. Dann hatte ich immer so den Filmablauf. Ja, das war bei der Szene und die Musik war bei der Szene und ja. Und ich weiß gar nicht mehr, was ich so alles an Filmmusiken hier habe. Auf jeden Fall ganz viele. Und auch blöde, aber okay. Als erstes habe ich hier liegen von The Day After Tomorrow. Von Harold Closer. Da fand ich die Musik auch ziemlich dramatisch und cool. Dann auf jeden Fall von Armageddon, Aerosmith und ja. Und dann, damals in unserem kleinen Kino in einem Ort, in ein paar Örtchen weiter, das es nicht mehr gibt. In dem Ort gibt es kein Kino mehr. Toll. Zeichentrickfilm von Warner Brothers, nicht von Disney. Nee. Oder? Disney? Steht nichts drauf, auf jeden Fall. Das magische Schwert. Oh, flatter, flatter. Es ist windig draußen. Und von Das Parfum. Auch wunderschöne Musik bei. Michael Andrews von, ne, hier Donnie Darko, Mad World. Alle 3 Teile von Herr der Ringe musste ich auf jeden Fall auch den Soundtrack haben, weil das einfach eine geile epische Musik hat, die Saga, die Verfilmung. Ne? Traumschiff Surprise, damals auch noch in dem kleinen Kino gesehen. Damals 2004, als ich und mein Freund und ich uns kennengelernt haben. Und ja, Fight Club. Und ein bekloppter hier Film, ich weiß gar nicht, warum ich den überhaupt gekauft habe. Eigentlich, weil das lustig ist. Das ist total lustig hier von Werner, das muss kesseln. Norddeutsche, wie heißt die Band, die das macht? Hier haben wir jetzt von Andreas Fahnert mit der Band.
The Golden Eckharts. Eckhart! Die Russen sind da! Science Fiction. Silver Treasury 1997 ist das ja. Das ist Musik von Star Wars drauf, von Total Recall, Predator, Dark Star, Starman, Gremlins, die Soundtracks, Terminator 2, The Thing, Apollo 13, Star Trek The Motion Picture, Star Trek Deep Space Nine und Star Trek Generations. Auch von jedem Scheiß Film geile Musik. Von das fünfte Element. Mit hier Lucia di Lammermoor. The Diva Dance. Star Trek Der erste Kontakt. Starship Troopers. Ich fand das eigentlich auch coole Musik. So wie, wer, wie, was, wo, wie soll es sein? Sehr schöne Melodien. Ein Nummer 1 in den Charts. Hit von 1997, glaube ich. Oder wann war der im Kino? Ich habe keine Ahnung. Titanic. Von Blade. Blade habe ich auch mal hier Soundtrack-Musik. Fand ich ganz cool, die hier vom ersten Blade. Vom zweiten weiß ich nicht mehr. Also auf jeden Fall hat mich der vom ersten Blade, fand ich ganz cool. Und cool, einer meiner Lieblingsfilme, den ich gar nicht habe, The Crow. Schön dunkel und diese geile Musik dazu. Diese geilen, wie heißt das, Grunge Sound. Grunge? Und auch einer meiner allerliebsten Filme, Batman. The Dark Knight. Da war die Musik auch, oder ist die Musik auch geil. Matrix. Ja, Event Horizon. Auch irgendwie so ein bisschen düstere Musik so. Und jetzt gibt er ein Musical davon. Es war ja auch ein Musical im Kino. Ich habe es damals im Kino geguckt und ich fand die Lieder toll. Moulin Rouge mit Nicole Kidman und Ian McGregor. Und wie kann es anders sein? Auch wieder Nummer 1 Hit Kinofilm und Nummer 1 Hit Song mit der Diva Nummer 1, die auch schon tot ist von 2000. Wann ist sie gestorben? 2011? Keine Ahnung. Whitney Houston. Ach ne, Whitney Houston heißt der Film ja nicht. Der heißt Bodyguard. Bodyguard. Oh Gott, die Serie habe ich geliebt. Ich habe sie gesuchtet, die Serie. Dawson's Creek. Wer kennt sie noch? Dawson's Creek. Da war ja noch die Kleinen hier. Die waren ja noch alle so jung. Die Schauspieler. Kathy Holmes und ja, ich weiß nur Casey Holmes und die andere, wie heißt sie noch? Ich habe den Namen vergessen. Einmal Zwielicht. Da waren auch so schöne Sachen zwischen. Da waren so, ja, auf jeden Fall 2, 3 Lieder fand ich da. Lacrimosa. Und irgendwie so ein Saudoma, keine Ahnung, wie man das ausspricht. Und ja, Interview mit einem Vampir. Naja, mehr habe ich nicht gefunden. Ich glaube, da habe ich schon eine Menge von aussortiert oder so viel habe ich auch gar nicht gehabt. Meine Hände kleben total. Kleben die CDs. Naja, das war mein kleines Video über die Filmmusik, die ich gesammelt habe. Damals noch. Sagen wir mal so. Das war's für heute. Bei den Crazy Movie Cats. Wir sehen uns wieder, ne? Bei den Crazy Movie Cats. Zur guten wie auch zur schlechten Unterhaltung. Eure Crazy Movie Cat Tante. So, jetzt bringen wir das mal erstmal alles wieder weg. Den ganzen Scheiß. Erst wieder alles hergeholt, dann wieder alles. Boah, jetzt habe ich das auch noch so durcheinander dahin gepackt. Das gibt ja
gar nichts, ey. Mein Ordnungszwang. Ich bin's, eure Uschi. Und, Moment. Ich bin's wieder, eure Uschi. Und, ja, bin aus meiner Muffkiste rausgestaubt und, finde ich scheiße, was ich jetzt erzähle. Scheiße,